Look at the scripture that, you know, at times we quote out of ignorance. Schaut euch mal bitte die Schriftstelle an, die wir manchmal aus Unkenntnis zitieren. You see, we take something that was attributed to a dispensation and, you know, hold on to it as true to our own dispensation. Wir nehmen etwas, was zu einem bestimmten Zeitalter ausgesagt wurde, und wir machen das genau zu unserem Ding. And we sing it even as song. Und teilweise singen wir das sogar als Lied. Isaiah 42. Jesaja 42, bitte aufschlagen. The verse number 8. Und wir schauen uns Vers 8 an. Isaiah 42. Jesaja 42, bitte aufschlagen. The verse number 8. Wir lesen Vers 8. I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven images. Im Deutschen heißt es, ich bin Yahweh, ich bin der Herr. Das ist mein Name, und meine Ehre, meine Herrlichkeit gebe ich keinem anderen, noch meinen Ruhm den Götterbildern. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Es ist, I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another. Also wörtlich aus dem Englischen übersetzt heißt es, ich bin der Herr und das ist mein Name und meine Herrlichkeit teile ich mit keinem anderen. Amen. No, Isaiah is very specific. Also Jesaja ist hier sehr spezifisch. He says, my glory. Meine Herrlichkeit. Said God, will I not give to another. Sprach Gott, nämlich werde ich keinem anderen geben. And so you are not an another. Du bist kein anderer. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja. You are not another. Du bist kein anderer. Why? Warum nicht? Because in Christ. Denn in Christus. God has made you. Also Gott hat dich gemacht. And established you in Him. Und zwar er hat dich in ihm, in sich gegründet. And so he has shared His glory. Also hat er schon seine Herrlichkeit geteilt. With you. Mit dir. That which you don't deserve. Also das, was du nicht verdienst. For the sake of Christ. Und zwar Christi willen. He has given to you. Hat er dir geschenkt. That which is true of Christ. Das, was wahr ist über Christus. Is true of you. Das ist auch wahr über dich. And so this is all the glory of God. Und genau das heißt Gottes Herrlichkeit. Halleluja. Amen. And so every glory. Also jede Herrlichkeit. That God possesses. Was Gott besitzt, he has also attributed to you and I. Hat er dir zugeschrieben, hat er dir zugeteilt, also dir und mir zugeteilt. That light has come. Also dieses Licht ist angekommen. Amen. Amen. That consciousness is with us right now. Dieses Bewusstsein ist bei uns gerade jetzt. And so we should walk. Und deshalb ist es wichtig, dass wir hierin, in diesem Bewusstsein wandeln. Amen. Amen. This is what Paul said. Aber genau das sagte Paulus. In the verse that we read previously. In den vorigen Versen, was wir gelesen haben. You know, Ephesians 5, the verse number 8. Epheser 5, Vers 8. It says, we were sometime. Ja, eins waren wir. Darkness. Finsternis. In other words, we were unconscious of grace and truth. Das bedeutet, eins waren wir also waren uns unbewusst von der Gnade und der Wahrheit. Amen. Amen. That's what darkness means. Aber das ist, heißt Finsternis. You see, we were unconscious. Also wir waren im Unbewusstsein. Until the light reveals God. Und zwar bis das Licht Gott offenbart. And so now, nun, we are light. Sind wir Licht. He says, walk as children of light. Also wandert wie Kinder des Lichts. So we are called to walk as children of light. Also wir sind berufen, wie Kinder des Lichts zu wandeln. This is a great advantage God has given to us. Also genau das ist der größte Vorteil, den Gott uns geschenkt hat. That his light is shining. Nämlich, dass sein Licht aufleuchtet. Isaiah said. Jesaja sprach. Arise, shine. Stehe auf und leuchte. For your light has come. Denn dein Licht ist gekommen. The glory of the Lord is risen. Also die Herrlichkeit Gottes ist auf dir aufgegangen. This is great darkness. Ja, großes Dunkel heißt es. Shall engulf the people. Soll das Volk wirklich umschließen. But you shall arise. Doch du sollst aufstehen. Why? Warum? Because the glory of the Lord has come. Weil die Herrlichkeit des Herrn, Gnade und Wahrheit gekommen ist. We are in grace and truth. Wir befinden uns gerade in Gnade und Wahrheit. This is the glory of God. Und das ist Gottes Herrlichkeit. This is the glory of the church. Das ist die Herrlichkeit der Gemeinde.